Klamm, klok, lebanas ist ein jungen Körnwey, ist die Frau von Komo in der Mienantäy. Mokkawungo, wanker, sieht es, schäbierst kinai, im Meilekäppolais, konnelli, iskiäy. Meid, webo, schivorni, oma, sebi, anna, voh, fahr mit mir nach Mezikon und sieh mir die Komo-Klenko an. Fahr mit mir nach Kanada und wer noch in Ki-Vernus, fahr mit mir nach Brasilien und die Chamomorti-Ti. Fahr mit mir nach Aritinien, enormes Copvosquilet ist, yola, schü, chamo, leschi, ven. Sie haben mal gute Pläne mitgebracht, kauf dir eine matrilik und schieß dich auf den mund kauf dir ein bolspaß und schieß dich auf den mund kauf dir paar kanälen und schieß dich auf den mund der kam in schnee und weißt du was du lebst enormes kommos gibt es kermos ist die frau von schinken schei schinken schei schenken schei die die denen da ist die frau von schinken schei sie haben einen ruf mir erlebt sie weiß nicht wo sie stehen sie haben das lust und laune zu sinnen darum schieße dich heute noch auf den mund war mit mir nach mit sich und zieh mir die kikimäle an fahr mit mir nach kanada und sanimo kuschelnenbo fahr mit mir nach rasilien und schau mir die kam los ich schau mal an fahr mit mir nach aritinien mokowokkolen monaski kauf dir einen fisch in aritinien kein paar kanälen eine madrile und eine tirade und schießt dich auf den mund und dann fliegt mir nach natürlich nach diesen schönen madagasta die mit mir in regenwald und schau die affen zu schlannen jagen und schlannen schön anschauen im madagasta gehe ich in regenwald und wenn ich geld finde und das geld nehme dann tue ich es in meinem mundstackelein ich sammel geld und von natürlich von madagasta keines geld ich will die wenige wie die piene aus madagasta sommer konnie miko meinen boh enne mokomoni meli wie seine mokobotschi wotschewein erlebo kalosche mal im morgen wie kam mit mir nach medziko schau mir die kamus kohann mit mir nach kanada fahr mit mir nach brasilien schau mal das fußballspiel an von der wm fahr mit mir nach aritinien und kauf bei mir fisch und fahr kann den alten raden eine madrile und dann schieße dich auf den mond weil du eine torade gekauft hast alte raden sind nicht gut guten morgen bei stöhr